Höchst erfreut. Schnauze. So, Leute. Entschuldigung. So, Leute, jetzt geht's auch mit der Stimme. Tipptopp. Okay, super. Also, Leute, wir haben den 31. Dezember 2020. Wir haben es geschafft. Alle, die jetzt die Möglichkeit haben, um den Stream zu sehen. Ich gratuliere euch, ihr habt das Jahr überlebt. Es ist nicht vielen so gegangen, aber ihr gehört, wie ich, zu denen, die es geschafft haben. Wir sind noch da, wir gehen ins 2021. Und, Leute, es geht nicht mehr lang. Wir haben jetzt 20:32, 20 Uhr 32. Für 24 meine ich. Und ja, bald ist Neujahr und ich habe mich dazu entschlossen, so, dass ich doch heute da mal gemütlich mir einen richtig gemütlichen Abschluss vom Jahr gönn. Ich habe keinen Bock auf Party oder so das Jahr, das ist nicht so meins. Das Jahr passt es einfach nicht. Wir machen lieber ganz einen gemütlichen Abschluss. Ich da mit dem Streamen, mit euch, meine lieben Zuschauer. Und anfangen tun wir doch jetzt da gerade mal mit dem Part von Cyberpunk. So, und dann, wo ist da mein Kanal? Da haben wir, super, wunderbar. Senpai, weh, was geht, was geht? Willkommen, Senpai. Hey, Jay, lange nichts mehr gehört, alles gut? Ja. Hat ein bisschen schwere Zeiten so, hat man doch immer im Leben mal wieder so. Aber alles gut an sich. Bin wieder auf den Beinen. Bin wieder aufgestanden, wie sich das für einen Krieger gehört. Und bei dir, Senpai, alles gut? So. Sorry, mein Handy war kaputt. Ah, kein Ding, kein Ding. Schön hast du wieder eins. So, Leute, ich weiß ja nicht, aber was ihr da macht, sieht pervers aus. Hör auf. Ja, jetzt wieder. Ja, chillig, chillig. Nice, nice. Oh, wo geht's denn da hin? Welches bisher für die Implantatzertifizierung verantwortlich war, am nächsten Dienstag schließen. Ein Dach. Okay, ich kann da auch noch aufs Dach rauf. Ja, cool, machen wir dann auch noch. Aber Leute, es ist jetzt so, dass Rogue jetzt da nochmal ein Treffen mit uns will, da sie jetzt den Dude gefunden hat, wo wir wollen umbringen für den Johnny. Um am Johnny noch ein bisschen Ehre zu erweisen. Ah, mein Zähne tun irgendwie gerade weh. I don't know. Ein bisschen zu viel Süßes gegessen. So, okidok. Hey, wie? Claire, Was denn? richtig? Ich muss weiter. Hatte auch was für Sie. Wenn der Preis stimmt. Kleine Details, die dir vorher entfallen waren. Genau. Okay. Ja, egal. Weißt du, Langsam merkt man dir deine Alter. Ausrüstung haben, aber Hey, wie? Könnt ihr... Ihr jagt Smash. Hallo, könnt ihr bitte mal alle die Fresse Wir reden haben? unterwegs. Ich hör da nix. Haltet mal die Fresse, ich seh nix. Komm her, Mann! Also, Wieland? schicken zuerst Drogen Von hoch. den Wenn Wielands? ich mit dem Kopf voran in die Scheiße So ist es. Du hast bestimmt von Andrew Boa gehört. Wie jeder in dieser Stadt. Schön. Nur hab ich nicht Oh die süß, Ambitionen was hab ich meines denn so Vaters. alles verpasst? Was geht denn so bei meinem lieben Jay ab? Ah, vieles, vieles hast du verpasst. Ich muss hier noch kurz in die Party gehen, aber vieles, vieles hast du verpasst. Aber alles nicht schlimm, dass du das verpasst hast, ist alles nur gewesen Müll. So. Gut, gut. Und bei dir, was geht bei dir so ab? Was hab ich denn verpasst? So, Momo, was geht denn? Momo! Ey, was geht ab? Was geht, Signor, was geht, was geht? Nix so vieles, ey. Okay. So. Gut. Dann. Kommst du mit? Ein paar oh. Nicht. Willst du den Smasher nicht auch tot sehen? Klar doch. Aber nicht aus dem Also, Der jetzt Bastard gehen wir hat die da Angewohnheit, von den Toten zurückzukommen. den Bastard umbringen, Echte Bastarde finden immer. wo Schuld am Johnny im Tod ist. Und Ich muss noch was dann wird Johnny Nein, glücklich aber- sein. Ich mach dich glücklich, Johnny. Ich beglücke dich, Johnny. Oh, das hat falsch tönt. Gehen wir. Egal. Nicht Neues. Viel Glück. Ist nichts Neues bei dir. Jo. Alter, vorher ist mir so eine hure Rakete da, haben sie da aussen abgelassen und ist mir direkt vor meinem Fenster explodiert, Mann. Hure Söhn, Alter. So. Habe kommentiert das Kommentar von Kommentieren, Kommentieren, die Kommentieren, die Kommentare, Kommentieren. Was denn so? Ich will das auch. Was willst du auch? Was willst du auch? Erzähl mal. Was willst denn Irgendetwas, du was du auch? gesagt hast, vielleicht vorher. Ja, aber ich weiß nicht, was ich gesagt habe, was gut tönt. Ja, das stimmt eigentlich. Du sagst so viel, dass. Ja, no hat sie mir gefragt, was sie denn so alles verpasst hat, seit sie sich letztes Mal bei mir hat gemeldet. Ich habe gesagt, vieles. Und dann kam das da und ich habe aber noch gesagt, diese war alles scheiße, diese hast du eigentlich nichts verpasst, auch wenn war vieles. Alles scheiße, diese. Und dann, diese, ich weiß nicht, ob du das wirklich auch willst. Ich würde dir das nicht wünschen. Beweg dich, Rogue. Shake your booty, booty, shake your booty, booty, shake your booty, booty, shake your booty, booty. Wie genau hat dir Wieland geholfen? Er hat dafür gesorgt, dass wir Grayson zu Hause hatten. Wir wissen also, wo er ist. Ja. Boah, ey, Rogue, kannst du nicht ein bisschen schneller laufen? Ja, sie macht das absichtlich. Ja, ich weiß. Um dich zu aufregen. Ja, dass sie noch ein bisschen mit ihrem Booty kann shaken. Ja. Das macht sie Jingle, so, jingle, Alter. jingle, jingle. Ja, Mann, Jingle Bells, Jingle Ich hab da Bells, was für Jingle all the way. Sieh sie Oh. an. Geile Jacke, Mann. Gehörte die Johnny? Nicht, dass du uns verwechselst, wenn ich sie trage. Ganz sicher nicht. Nie im Leben. Eine Okay. Replik. Maßgeschneidert. Die Aber echte wir ist bekommen sicher vor neue Jahren zu Jacke. Staub zerfallen. Danke. Lieb von dir. Warte, muss jetzt gucken. Was die mir gegeben da? Jacke gut, ja? Ja, doch. Also die da wäre zwar noch ein bisschen besser gesehen, aber hässlich aus. Und die da ist schon nice. Also gefällt mir. Schon geil, so, die, oder? So, sieht schon nice aus, Mann. Schon cool, Alter, schon cool. Semper schreibt, kommt später wieder. Ah, Bis warte, dann. komm später wieder. Bis dann, alles klar, alles klar. Da mach's gut, bis später. Ciao, ciao. So, wir machen da mal Steig ein. weiter. Ah ja, ist ja, steige ja ein, aber warte. Johnny, willst du mir noch Endlich etwas siehst du doch sagen? was aus. Danke. Lieb von dir. Heisst, ich habe vorher richtig verschissen ausgesehen, hä? Ja, ich weiss. Was hast denn du da am Arm? Wow, sind das so Klingen? Wow, geil, Alter. Ich habe gerade gestern da Dings wieder mal geschaut. The Man with the Iron Fists. Dort hat auch einer so einen Anzug gehabt, wo so überall Klingen dran sind. Fett geil. Hast so da seine Schulter angelangt, sind Klingen aus der Schulter gekommen. Bäm, hast kein Fingerli mehr gehabt. Was hat Johnny über mich erzählt? Ihr beide redet doch dauernd. Er sagte, du bist die Beste. Schon immer. Die Beste. Schade, dass das seinen Preis hat. Ah jo, alles hat seinen Preis, oder? Ja, sicher. Gell? Willst du das echt machen? Wieso? Kriegst du kalte Füße? Nein, ich bekomme keine Ich will kalte nur nicht, dass Johnny dich einlullt. Er ist besessen von Adam Smasher, nicht du. Ja, du hast sie schon. Findest du? Ah jo. Ich will nur Fair Play. Du haben sie schon. Ja, ich bin halt Gangster. Schon komisch, dass du Smasher nicht früher begegnet bist. Hier und da ist sein Name gefallen. Und du hast nie versucht, ihn zu finden? Hör Nie zu. versucht zu finden. Dass Johnny diese. zurück ist, ändert gewisse Dinge. Ach ja? Okay, klar. Glaub mir, ich weiß das. Sag mal etwas. Hallo. Ja. So wird's gehen, theoretisch. Okay. Was Ja, denn? nein, wegen Lautstärke bei mir. Ist ja, damit ich dich dann halt auch besser kann hören und so. Ach so, okay. Auch während ich am Zocken bin, ich habe jetzt die Lautstärke auf dem PC komplett auf, also auf 10% runtergesetzt. Ja, okay. What the fuck, Alter? Bist du... Hä? Bist du gerade einfach durch das Auto durchgefahren und... Hä? What the... Was ist das dort hinten für eine Szene gewesen, Mann? Der NPC, der dort gestanden ist, hat sich, glaube ich, auch noch so gedacht: What the fuck? Fuck this shit, I'm out. So, zack. Alter Rogue, wo müssen wir noch hinfahren? Boah, ey. Kannst du fahren? Was machst du da? Hör auf. Hey! Pass auf, bring uns nicht um. So, weiter kommen wir nicht. Okay, ich merk's. Könnte unser Glückstag sein. Zwei Fliegen mit einer Klappe. Aha. Der Wichser muss hier irgendwo sein. Also, wie Also, lautet der Plan? Plan. Wayland hat Grayson irgendwo bei den Docks gesehen. Aha. Mit jemandem. Smasher. Jemandem Das oder hoffe ich. etwas? Zuerst müssen wir zum Jemandem, Maelstrom ja, ich Datenterminal. weiß. Da gibt's bestimmt Infos über Smasher. Da drüben, Hauptlagerhaus. Aha. Woher weißt du, wo ihr Datenterminal ist? Hab den Kauf selbst arrangiert. Athena D3, externe Datenbank. Okay. Wusste nicht, dass du für Maelstrom arbeitest. Ich mache alles, wenn die Bedingungen stimmen. Hab die letzten 50 Jahre viel verpasst. Sieht so aus, Bro. Sieht so aus. Bereit? Aber mir fällt erst jetzt auf, stimmt ja, die müsste ja gleich alt sein wie der Johnny und das ist ja vor 50 Jahren gewesen, ja, in dem Fall ist die ja eine voll alte Frau, Mann. Schön, dann hast du die aber gut gehalten, Rogue. Respekt. Also, Oma, kann Okay, losgehen. kann Gehen wir. losgehen. Zu Hoffentlich viele machen Ratten das überall. deine alten Knochen Lass noch uns mit. warten, bis es dunkel ist. Ah, okay, ja gut, dann warten wir. Was machen wir Und bis was dorthin? machen wir so lange? Warten und beobachten. Okay. Okay, dunkler wird's nicht. Aha. Das ist schnell gegangen. Maelstrom sichern die Docks, du sicherst mich. Na los, gehen wir. Sie ist Okay. nervös. Ja, ich Der merke. Kopf sicherheitshalber. Warte kurz, dann komm nach. Okay, Moment. So. So. Ach, sie will das irgendwie so unauffällig machen, hä? Okay. Oh, da. Da war nix. Hast du dir nur gedacht? So, ja. So. Weckst du die auf? Gut, ist aufgegangen. Ist aufgegangen. Jetzt aufmachen. Okay. Leise jetzt. Jawohl, leise jetzt. Siehst du's? Wir müssen zum Daten. Leise. Leise. Sweet Booty. Ah, nein, Ruhe. die Frau. Gib Ruhe. Finde das Datenterminal. Also weißt du was, Rogue? Schau, wir machen das jetzt so. Ich tue da jetzt nochmal den Schnellspeicher machen. Und dann ziehen wir das einfach so durch. Ich hab Bock da die ganze Zeit rumschleichen und so. Es geht doch da darum, den Johnny zu rächen, oder? Dann würde ich sagen, wir rächen den richtig. So. Offen. Eierschuss! Oh, da lebt ja noch einer. Es geht. So. Tja, bist du auf die Fresse gefallen, du... Oh, Alter, bist du doch behindert, Mann. Boah, wie dumm kann man sein. Er rennt zu mir, will mich wegficken und geht über die Leiche von seinem Kollegen. Geiles Spiel, Kann Alter. passieren. Kann passieren. Eieiei, das zeigt mal wieder so, wie intelligent doch so hure NPCs sind, Mann. Ja, aber das kann auch im echten Leben passieren. Ja, das ist so, das ist so. Ja, das ist nicht so etwas, als ob du da kannst einfach wie sagt man dem noch einmal, in der Hitze vom Gefecht überall anschauen. Ja, solltest aber können, dafür das werden Ja. Soldaten trainiert. Sind immer noch Menschen und keine Maschinen. Ja. Menschen machen Fehler. Ja, gleich, Alter. Ich meine, wenn das heutzutage passiert, dann landet das Video im YouTube. Gibt genug Ja, von und, diesen Soldaten-Fail-Videos. Die sehen dich. Bleib in Deckung. Ja, und es gibt sogar ja von den Polizisten Kollegen, dass die sich selber in die Beine schiessen. Ja, voll Idioten halt. Ja, weil die Waffen, die sie halt benutzen, haben keine Dings. Wie sagt man denn noch einmal? Sicherung. Macht die Türen auf. Ah, wunderbar. Ah, der hat doch gut geklappt. Wo ist das Problem? Wieso wollt ihr immer alle rumschleichen? Das ist doch völlig unnötig. Richtig behindert. Ja, ich weiss, dass ich euch platt mache. Das ist Sinn und Zweck davon, dass ich da einfach durchlatsche. Sie weiß genau, wo er ist. Hält dich nur hin. Ich sag ja, sie hat immer noch Angst vor ihm. Aha. Dateien. Okay. Bla bla bla. Aha. Verstecken sich scheinbar auf dem Schiff. Okay, mal sehen, was wir finden. Da drüben, rechts. Bist du einsam und geil? Frau, Mann, asexuell oder fluid? Wir haben das Richtige für dich. Und wir sind sexy und garantiert dauergeil. Bist du nur eine einfache Bestellung vom Ausleben deiner schmutzigsten Fantasie entfernt? Wirf einen Blick auf unsere Was machst du? Double Trouble Genitalien, Animalien, Schwänze, Schuppen und mehr. Neural-Libido-Stimulierer. Und das ist noch lange nicht alles. Worauf wartest du noch? Meld dich noch heute und sichere dir den heißesten Schwanz der Stadt. Bist du bereit für den Ritt deines Lebens? Zwinker Smiley. Was machst du, Kollege? E-Mails vorlassen. Ja, das sind Militär-E-Mails. Oh, what the fuck, bre. Du Fickfehler! Nenn mich nicht Fickfehler, du hure Laborobjekt, du misslungenes du, Mann. Sieht Wenn wir hinüber mit aus. denen fertig sind. Das Innenleben ist noch schlimmer. Gehen wir. Wenigstens bin ich erfickt worden, du bist erfunden worden. Schwer. Durchsuchen wir das Deck. Okay. Warum tust du das eigentlich? Pass auf. Lass dich nicht Johnny entdecken. rächen. Das auch. Okay. Ich hab gedacht, jetzt gibt's noch irgendwie ein Gespräch oder so, aber in dem Fall nicht. Du, darf ich mir da zuerst wieder alles in Ruhe anschauen? Es wäre noch freundlich. Autorisierung fehlgeschlagen. Willst du mich verarschen, oder Lief ganz gut. Ist ja doch zu was zu gebrauchen. was? Ich weiss, dass ich zu etwas zu gebrauchen bin. Das hast nur du nicht gewusst. Ich habe nie daran gezweifelt. Gut, der Mumu vielleicht noch. Aber das zählt nicht. Der zweifelt sowieso an allem, was ich von mir behaupte, sei gut. Oh, Kevin Winter, was geht, was geht? Hallo, spielst du auf der normalen PS4 oder auf der Pro? Mumu, was für ein Modell habe ich? Slim, Ich weiß oder? es nicht. Ich weiß es halt nicht. Da Irgend so ein Modell da, weißt du so. Entweder Slim oder Pro. Eines von beiden. Ja, warte, ich schick dir da mal schnell Fotos von meiner voll verstaubten PS da. Moment, Mumu. So, Moment, Kevin, Moment. Gleich kommt deine Antwort. Gleich kommt sie. Alter, wegen dir kann ich nicht zocken. Ja, ich weiß. Niemand kann wegen mir zocken, Mann. Schick es bei WhatsApp. Ja, voll. Ich warte und warte Ist und warte und warte Kann und ich nicht warte machen. Sie sorry, aber warte. Und warte. So. Also, so, wenn ich Dein so Dialekt jetzt ist zu geil. Dankeschön, Brudi, Dankeschön. Gehört mir gern. Wenn ich Und jetzt, ich aus Österreich. Oh, geil. Wenn ich jetzt vermuten müsste, ist das Slim. Slim. Okay, ich habe den Slim, Sicher bin ich Brudi. Ich nicht. habe Sicher bin Slim. ich nicht, aber das Wahrscheinlich, ist so. aber ich glaube auch. Ja, ich glaube auch. Weil meine Oh, guck zum mal, Beispiel ist ja der sechs. erste PS4 und der hat eben da vorne, ist ja wie, also sowohl vorne und hinten ist ja wie ein Dreieck abgesägt, weißt du? Okay. Bei dir sieht Ja, alles nein, bei einfach, mir wie ist ein vorne Rechteck. nichts abgesägt worden. Eben. Ich bin nicht beschnitten. Du bist oder so beschnitten, irgendwo, aber nicht dort, Nein, wo no, sie- das ist eine Lüge, Bruder. Ich bin keiner Das Gehirn von ist euch. Ich Kollege, bin keiner von euch. Das Gehirn ist beschnitten, mehr muss ja nicht sein. Alter, no, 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 no. Bei mir ist kein Rabbiner gekommen und hat da gefunden, ich schneide dir da alles ab. Nein, er hat nur das Gehirn abgeschnitten. Oh fuck, ich habe ja gar kein... Der Wichser schießt auf mich mit meiner Knarre. Ah, da kommen wir ja seine Knarre an, oder was? Malorien 3516. Eindeutig. Die erkenne ich unter Tausenden. Ist das so? Boah, Digi, hörst auf mit deinen huren fackelnden Klingen. Au! Es tut weh! Arschloch! Hör auf! Ich hab ihn nicht gern. I don't like this. Du musst es So. nicht liken. Und danke für die Info, hat der Kevin noch gesagt. Ich glaube, das ist an dich gerichtet gewesen, Mumu. Und keine Würstchen im Schlafrock. Ah, ja, Brudi, ja Mann, genau. Das beschnittene Würstchen im Schlafrock. So, wo bist denn du? Da, das ist seine Knarre oder was? Ey, du kleines Hurensohn. Wo ist die Waffe? Da liegt sie ja. Ich glaube, die gehört dir nicht. Nicht mehr auf derselben Seite. Ja, okay. Würde mich nicht überraschen. Du fällst deinen Verbündeten ja öfters mal in den Rücken. Wo Aha. ist Smasher? So. Ich könnte dir den Schädel zertrümmern. Du bist wirklich weißt ein Perfektionist. du? Könntest immer noch reden. Ich Für weiß. eine Weile. Ich rede doch gern mit dir. Nein, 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 du redest jetzt noch nicht mit mir. Du redest jetzt noch nicht mit mir. Ich rede jetzt zuerst mit meinen Zuschauern. Also. Ist auf eine Waffe. Ja, Mann, Brede, ja, Mann. Diese gute Pistole, diese gut, macht Bumm, diese gut. Macht fettes Bumm. Spiel auch auf dem PC. Ah, nice, nice. Bin Level 41. Oh, okay, ja, da spielt schon jemand ein bisschen länger als ich, ja? Ich nie gefragt, wie Rogue nach dem Länger, Angriff überlebt vielleicht hat? besser. Warum niemand sie zur Komm Strecke halt's gebracht Maul. hat? Die einzige Überlebende von dem Atlantis-Abschaum? Ich frag mich das nämlich. Was sie für so viel Effizienter? Einfluss Ja, alles das ist machen nicht musste. rausgedrückt. Das Arschloch geleckt oder die Ja, Fotze ich weiß, gefingert dass du davon das haltest, aber Wo ist Smasher? Wo ist Smasher jetzt? hat. Bei den Arasakas. Aber das weißt du sicher schon. Wann kommt er wieder? Nie. Der gute alte Oh, Adam sind Bursche komme ich ist auch dort über, wenn ich ihn am Leben Sicherheitschef. lasse. Oh, danke für die Info, dankeschön. In dieses Rattenloch kommt er nie zurück. Wenn du wer Nur noch leben lässt. hier, Ich um nehme an, der alles Grayson. aufzuwickeln. Allerdings, Oder? So weit hoch kommt er nie im Meinst du Leben. Grayson? er kommt nicht an ihn ran. Aber macht euch nichts draus. Weil Johnny werde ich sowieso am findet Leben euch. lassen. Der erledigt solche Sachen gern persönlich. Du wirst uns zu Smasher führen, Brudi. Du Wichser wirst uns zu Smasher führen. Selbst wenn ich das wollte. Er vertraut mir nicht. Warum interessiert ihr euch überhaupt für Smasher? Tue ich nicht. Sondern für Silverhand und was mit ihm passiert ist. Johnny Ah, Silverhand? okay, alles klar. Was willst du denn wissen? Okay, danke Kevin. So, also. Du hast am Silverhand seine Waffe gehabt. Du hattest Wieso? Silverhands Waffe. Du auch ein Fan? Als Smasher sind Ein Fan würde ich jetzt so nicht sagen. Als Belohnung für einen besonderen Job. Ah ja. Okay, und was hat der Smasher mit dem Silverhand seiner Leiche gemacht? Hat Smasher dir gesagt, was er Eingefroren mit vielleicht? Silverhands Leiche gemacht hat? Da kannst du ihn wieder Ich zurückholen. frag nicht dich. Willst du den Wichser Hey, ich ausgraben? spekuliere nur. Oder willst du hören, wie er in seiner eigenen Pisse Das wäre die krepiert ist? optimalste Warte, Szene. bitte, warte, der gibt mir nämlich gerade Antwort. Was haben sie mit ihm gemacht? Ja, wahrscheinlich Antworten. Badlands. Bei den Ölfeldern. Dort liegt er. Nimm die 101 nach Norden, dann fahr zur Deponie. Wenn du tief genug gräbst, findest du vielleicht seinen Silberarm. Das reicht. Oh. Mach den Fucker Erledigen wir das fertig. endlich. Bei der Schmeißfliege kriege ich das Kotzen. Nein, wartet. Ich hab da noch was. Silverhand, den magst du doch, oder? Hab da noch was. Aha. Okay. Also, ich lasse ihn leben, weil ich will ja eigentlich Smasher, nicht den Hurensohn. Und Kevin hat gesagt, er kriegt den Wagen einfacher, wenn ich den da leben lasse. Also, ich lasse den da leben, auf Tipp von meinen Zuschauern. Gut. Heute ist ein Glückstag. Wirst du etwa weich wie? Das, was ich meinte, ist in dem Container. Auf dem Goliath da. Was ist da drin? Wirst schon sehen. Hab die Zugangskarte hier. Nimm. Dankeschön. Gottverdammt. Oh. Sorry, für das kann ich nicht. Entschuldigung. Totale Zeitverschwendung, die ganze Sache. Keine Spur. Kein Nichts. Fuck, V. Sag ihr, Ja, aber hallo? Johnny, was soll ich ihr sagen? Wird das noch was? Johnny sagt, du kriegst ihn noch. Ach ja? Dann sag ihm. Ah, fuck. Ich kann nicht mal richtig mit ihm reden. Smasher, Oh, fuck. Du verstehst es nicht. Es geht nicht um Smasher. Sondern? Er ist doch nur die Spitze des Eisbergs. Und selbst wenn wir ihn kriegen, was haben wir davon? Das war's für mich. Ich bin weg. Gar nicht neugierig? Ich bin weg, V? Lass sie einfach, V. Sie fängt sich schon wieder. Aber bis dahin ist sie lieber allein. Okay, das verstehe ich. Wir müssen den irgendwie runterkriegen. Wenn da was von mir drin ist, will ich's zurück. Okay, ich suche die Steuertafel. Alles klar. Voll easy. Danke für deine Hilfe. Ciao. Killt habe ich ihn jetzt gleich. Super. Okay. Ja, er hat mir gesagt, wo ich das Ding finde. Seisbach. Da Nein. Hallo? Wie dumm ist der? Sagt mir, wo es ist, und liegt dann noch auf dem Boden zum Pennen oder so. Keine Ahnung. Was hat der glaubt, was passiert? So, also, jetzt das Inventar. Ich bin ein bisschen überfüllt da wieder. Ja, sollte ich mal wirklich zum Händler gehen und alles rausverkaufen? Dann Ja, ich weiß, sollte ich wieder mal machen. Hast du das Bin da überhaupt alles am gemacht? Zusammensammeln. Ja, voll. Nein, weil jedes Mal, wenn ich dich spielen höre: „Oh Scheiße, meine Tasche ist voll. Oh Scheiße, meine Ja, es Tasche.“ ist auch hure schnell voll, Bro. Hast du keine Inventarerweiterungen oder Stärke, damit ich mehr Nein, Gewicht kann ich im hast? Moment nicht machen, habe ich schon alles auf dem Maximum. Okay. Und Da schalten. ist es. Wo? Ah, da unten. Also. So, aber so. Über. Fuck. Ich glaube, ich weiß, was das ist. Mal sehen, was wir hier haben. Ja, Mann, da haben wir sein Auto. Sehr, sehr geil, Alter. Nice. Was für. Ah, so, Flamme entfernen. Gut. Erst mal Kofferraum auftun. Spring rein. Ich lass dich sogar an Steuer. Oh, ein schöner alter Porsche. Wie geil. Ja, sieht wie ein 911 aus. Einfach nice. Die Einfach habe ich nice. auch immer gern. Okay, jetzt würde ich gern wissen, wo die Wichser mich abgeladen haben. Oh. Jetzt habe ich ganz knapp den ersten Kratzer können verhindern. Todernst. Ja. Wenn Ich wir glaube uns halt, bei getroffen dir haben, innen ist lang immer genug ist. irgendwer krepiert. Wie überaus romantisch. Klingt jedenfalls Aber nach jetzt, dir. warte mal kurz. Irgendwas war damals immer. Sie hatte Gigs, ich hatte Gigs. Musik in meinem Fall. Hier, Sowas wie Alltag gab's nicht. im Winter hat ja Obwohl, einmal wollte ich mit ihr ins Kino. Und? Wurde nichts draus. Wie immer. Ja, Kommentiert es. Ist das halt schon So. eine PS4 Slim. Also. Und dann. Ist egal, was sagst. Rogue würde ich zu gern mal rannehmen. Ja, aber Bruder, ich verstehe dich. Sie hat geile Figur und so. Aber du musst bedenken, die Frau ist über 70. Voll der Mongo. Ja, Mann. Hast du zu viele Abstürze? Hast du viele Abstürze? Ja, Bruder, viel zu viele. Viel zu viele. Im Game meine ich. Ja, das meine ich auch, Bro. Das meine ich auch. Sonst jetzt nicht allzu viele. So, und dann, aber ja, man, siehst, in der Kevin sagt auch voll der Mongo, Alter. Der andere hätte mir das erst sollen sagen, wenn er gewusst hat, er ist in Sicherheit. Tja. Dann wäre es nicht der Plot. Ja, ist aber, ist mir egal. Macht nix, was, auf einen alten Gaul lernt man das Reiten. Ja, ich schwöre, Alter, ich schwöre, das stimmt schon. Aber 70 ist trotzdem ein bisschen zu alt. Das ist ein bisschen ein zu alter Gaul. Nicht mehr weit. Schlimmer, als ich dachte. So, Ölfelders. Geil, geil, geil. Okay, muss hier irgendwo sein. Kann gar nicht glauben, dass sie so weit rausgefahren sind. Besser als der Schrottplatz, wo ich gelandet bin. Findet Johnnys Grab. Alles klar. Okay, ja gut. In dem Fall gehen wir mal zum Johnnys im Grab. Ja. Das müsste gerade da hinten sein. Ach, das ist es also. Hier ist absolut nichts. Was hast du erwartet? Grabstein, Blumen? Nein, weiß nicht. Eine Markierung? Etwas. Irgendwas. Hat's doch da. Da steht etwas. Dann mache ich das eben. Stopp. Jetzt besser? Also, schreiben kann der Wein nicht. Gut. Wir wissen jetzt, Wein ist ein Analphabet. Was würdest du schreiben? Hier liegt Johnny Silverhand. Wollen wir reden? Der Typ, der mir das Leben gerettet hat. Ich hätte sollen sagen, Legende von Night City, egal. Du ahnst nicht, wie sehr ich wünschte, es wäre so. Hör zu, ich weiß, ich habe eine Menge Scheiße gebaut. Leute enttäuscht oder ausgenutzt, und zwar alle, die mir je vertraut haben. Bastard auf dem Ego-Trip eben. Aber eins habe ich diesmal geschafft. Was wir haben, nicht zu versauen. War nicht leicht, aber wir haben es geschafft. Ja, Mann. Die meisten, die ich für meine Freunde hielt, konnten nicht mal in einem Raum mit mir sein. Du bist immer in meiner Nähe. Rund um die Uhr. 24 Stunden am Tag. Ja, ich zünd mir da auch mal eine Ziege an, Mann. Scheinst du mich nicht komplett zu hassen? Also, schade, dass wir vorher nie so geredet haben. Hätte alles erleichtert. Es gab nie den richtigen Moment. Weißt du noch, als du bei Vic aufgewacht bist? Ich sehe Geister, ich habe Angst. Und dann hast du Misty angefleht, dass du nicht sterben willst. Ich weiß noch, dass du mal nachts um Kippen gebettelt und gejammert hast, dass du mich nicht umbringen kannst. Dachte nie, dass wir es so lange aushalten. Als du meintest, du hast Freunde enttäuscht, meintest du Rogue? Rogue, Alt, Carrie, Santiago. Noch ist es nicht zu spät, zumindest mit Rogue. Ich kann doch nicht so tun, als wär's wie früher. Nach 50 Jahren einfach in ihr Leben zu treten. Ja, voll, das bist eigentlich schon lange. Das bist du doch längst. Auch wieder wahr. Naja, ich hatte ihr Mensch, vor mi. der Ewigkeit versprochen, dass ich mit ihr ins Kino gehe. Gute Idee. Fragst du sie für mich? Ob sie Lust hätte? Aber du müsstest die Kontrolle aufgeben. Wieder mal. Ja, ich rufe sie an. Okay, Sicher, bitte. zischen wir ab. Hier gibt's eh nichts zu sehen. War es trotzdem wert, herzukommen? Absolut. Danke, Vi. Bin heilfroh, dass ich in deiner Matschbirne gelandet bin. Danke. Nettes Kompliment, Brudi. Nein, Level 20 ist zu viel. Zu viel für? Um selber kaputt zu schliessen, dass ich. Ach so. So, gut, dann läuten wir da gerade mal den Rogue an und laden sie noch auf ein Date ein. Ja, für den Johnny. Machen Johnny wir will doch. mit dir ausgehen. Was hältst du davon? Frag mich das, Johnny. Oder du. Johnny natürlich. Du hast doch gesagt, du kannst uns gut auseinanderhalten. Okay. Und wohin wollen wir? Wohin willst du denn? Silver Pixel Cloud in North Oak. Okay, ich komme zum Afterlife und hol dich ab. Gut, machen wir. Ja, einsteigen. Also, okay. Easy. So. Wenn denn. Oh, Moment, habe ich kommentiertes Kommentar. Alter, du hast permanent irgendwelche Kommentare, Mann. Ja, ich weiß. Ja, hol dir Was einen hältst du so von Johnny? Alter, das ist mein Bruder. Das ist. Der Typ ist ich in Gameform. Ich liebe den Typen. Ich liebe mich halt. Das ist halt so. Und du, Bruder? Ein Porsche 911er. Ja, Mann. Deutsche Qualität, Bruder. Ja, Mann. Ja, Kamerawechsel. Meinst du mich? Nein, er hat das geschrieben. Oh fuck. So. Hier, Auto. Geiles Auto, Mann. Geil, geil, geil. Find auch nice. Ja, chillig, chillig. Ja, ich halt ein geiles Sieg, Mann. Ein richtig nicer Typ. Der Silver Hondo. So. Ja, Mann, Johnny mit dem silbrigen Händli. Ja. Dann fehlt eigentlich nur noch ein goldiger Händel. Dann ist es perfekt. Ah, ja, Mann. Es hat Und schon dann, Style, das hat so ein Asiat gehabt, den ich letztes Mal noch haben müssen, entweder umbringen oder ihn dazu bringen, dass er aus der Stadt geht, was ich gemacht habe. Und der hat so goldige Hände gehabt, Mann. Ist fett geil gewesen. Ja, ich sage ja, der eine golden, der andere silber. Und dann können wir ihn umbenennen, anstatt Johnny Midas nennen. Aha, Johnny Midas. Denkst du nicht Ja. Johnny Silvergold? Nein, Midas. Kennst du Okay. nicht die Legende von Midas? Doch, Der, doch. wo mit jeder Doch, doch. seiner Berührung Wart, alles wart, zu wart, Gold Kevin hat verwandelt. noch etwas geschrieben kurz da. Dir zuzuschauen ist voll unterhaltsam. Hey, Dankeschön. Nice, Brudi. Ja, doch, doch, der Midas kann ich schon mit seinem Goldhandli, wo wenn er etwas angelangt hat, ist es zu Gold geworden. Genau. Sì, wer kennt den nicht? Ja, und halt der eine Händli ist Gold, bringt Glück, und der andere Händli ist Unglück, silbrig. Und schützt den Glück. Okay, wenn du meinst. Wer ist eigentlich bei dir und wie alt seid ihr? Bei mir ist der Murat, der Typ da. Und ich bin 24 und der Typ da ist irgendwie so ein alter Sack, ich glaube 50 oder so. Klar, Brudi, ich bin erst 32. Ich sage doch 50. Und du, Brudi? Ja. Wie alt bist denn du, Kevin? 50, fick dich nicht, 50 suchst du irgendwo in der Kollegen. So. Wo lang? Da lang. Da lang, da lang. Der Kevin ist 30. Ja, ich bin der Läuft, Älteste. Läuft. Ja, du bist immer der Älteste, Mumu. Ja, nein, nicht immer, fast Doch, immer. Doch, du bist immer der Alte. Ah, Ruhe, sonst komme ich über zu dir. Ich habe letzte übrigens noch so eine Doku geschaut von so einer Ausgrabung in Saqqara. Und dort hat es so der eine, der dort den Archäologen da geholfen hat, da die Ausgrabung zu leiten, weißt du, wo da all die, hä? Fremdenführer. Nein, ich glaube nicht. Er ist da der gewesen, wo all die Arbeiter angetrieben hat, weißt du? Der Typ mit dem Stock. Da der Stock zum die Kamele antreiben, you know. Ja. Bre, und der hat noch so eine lustige Kappe angehabt und du weißt, welche Kappe das ich meine, oder? Französische. Ja, nein, da die, wo die Araber da oft da haben, weißt du? Das So wie ein Hütli da. Turban. Nein, so das Oder? Hütli, so, sieht aus wie so, ja, keine Ahnung, so, wie so eine, es sieht aus wie eine Stoffschüssel, die du auf den Kopf anziehst, so. So wie wenn du dort auch könntest dein Morgenmüsli drin machen, you know. Bin gerade am Überlegen, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall, Alter, der Siech, der hat ausgesehen wie du, Mann. Wie du, wenn du so arabische Klamotten für die Wüste würdest anziehen, Bro. Okay. Hab ich voll kaputt gelacht, als ich den gesehen habe. Und der Beste ist auch noch gewesen, der hat so einen Siech ihm gerufen, so, oder, und dann hörst du einfach wieder, er ruft Murat. Ist das dein fucking Ernst jetzt? Ja, Mann. Ja, ist geil gewesen, Alter. Geile Doku. Musst du mal reinziehen, findest du sicher? Es gibt, glaub ich, nur eine Doku über die Ausgrabungen von Saqqara. Okay. Dann werde ich mal schauen. Hat er einen Murat gerufen? Oder dann hat er jemand anderen Murat gerufen. Aber du hast zumindest den sich gesehen und ein anderer hat Murat gerufen und er hat zu ihm übergeschaut. Ich glaube also, der hat Murat geheißen. Vielleicht wird's dann was mit dem Schaf. Du hast mich jetzt verletzt. Das wird Rache. Hey Rook, bereit? Wieso? Das bedeutet so, weißt du so, du bist voll der Sklaventreiber, bre. Doch ein Rückzieher. Du hast Ja, voll so Sklave. den Look von einem Sklaventreiber. Du siehst, Alter, wo ist... Ah, Mann, Ist das fickt Johnny's euch, One Kollege. oder deins? Nein, nicht der schon wieder. Oi, verpisst euch. Bin nur der Chauffeur. Alter, Du hältst bevor an ich der Level Kurzen 20 bin, kannst du eh vergessen, ey. Weise für dein Alter. Ist das Johnnys Porsche? Oder mindestens 19. Woher hast du den? Der war in dem Container, von dem Schon. Grayson geredet hat. Er will, Okay. Viele Erinnerungen in diesem Ort. Will er? So, jetzt muss ich dir kurz da, also meine lieben Zuschauer, muss ich kurz dazu hören, weil ich hab da ein bisschen den Faden verloren bei Mumu. Deswegen muss ich kurz Pause machen. Einen Moment. Okay, erzähl, Mumu. Ja, der ist ein Level 20, ich bin zwar Level 15, aber ist ja immer noch ein riesiger Unterschied. Also, schon. Ja. Das sind zwar nur 5 Level, aber der one-shottet mich. Ja, dann darfst du dich nicht treffen lassen. Challenge accepted. Ich hab's versucht, ich hab's schon zweimal versucht. Also, okay. Fahren wir. Ist Silver Pixel Cloud dein Lieblingsort? Früher mal. War aber ewig nicht da. Drive-Ins sind schon ewig nicht mehr im Trend. Aber Silver Pixel gibt's immer noch. Klingt nach einem guten Ort für ein Date. Gas geben. Fand ich auch. Deshalb wollte ich mit Johnny herkommen. Vor einer halben Ewigkeit. Es war nicht seine Idee? Als ob. Romantisch war für ihn, Ja, aber an Sakas Origins haben sie ja Hauptquartier komplett hochzujagen. Scheiße irgendwie gemacht mit dem Level-System. Alter, Ups. ich habe kein anderes Spiel in meinem Leben gesehen, wo Okay, wie? 5 Sag mir, was Level los so einen ist. riesen Im Unterschied macht. Ernst. Was meinst du? Johnny tut nie irgendetwas ohne Hintergedanken. Also, was will er diesmal? Er hat sich verändert. Er will Na, wirklich nur schon Zeit wieder. mit dir verbringen. Alter, was ist schon euer Kein scheiß Haken, fucking keine Sprüche, Problem? kein Komm aber. Ballast. Na gut. So. Da, da Wo lang. ist der andere? Dort sind Rogue? Ich muss das verarbeiten. Ein selbstloser Johnny Silverhand. Du scheinst einen guten Einfluss auf ihn zu haben. Entschuldigung, ich wollte niemanden töten, das tut mir leid. Muss aufpassen, dass das Auto keine Kratzer kriegt. Und wenn dann halt jemand drauf geht, dann ist das nicht mein Problem. sie. Aber den verschuldet. Ja, aber wenigstens hat mein Auto keinen Kratzer. Das wäre mein Problem. Alter, wo ohne geht das hier? Ins Nimmerland. Zu Peter Pan und dem kleinen Fehlein da. Dem Glöckchen Dings da Bums da. Zu Peter Pan. Ja Mann, zu Peter Pan aus Japan. Mit dem Murat Khan. Ja Mann. Mann. Und dann essen wir zusammen noch Flan. Ah, ficken. Sag jetzt dieses scheißen Auto. Egal. So. Da sind wir. Yeah. Fuck. Ich glaub's ja nicht. Ist wirklich lange her. Die haben das Ding echt zugemacht. Wie? Versuch reinzukommen. Das wird uns nicht aufhalten. Ihr kriegt euer Date. Na gut, dann los. Ich guck zu. Jetzt lass mich aussteigen. So, also. Öffnen. Und dann mit öffnen, öffnen, in öffnen, öffnen. Okay? So viele Nachrichten. Das Passwort habe ich. Wir gehen also wirklich ins Kino. Bla bla bla. So, hallo, Code, diese, lass mich eingeben, den Code. Ah, 0000. Wham bam shalala. Wem bam shalala. Rein. Du hast ein bisschen behinderte Sprüche drauf, Johnny. Aber ist okay, ist okay. Und Kevin hat noch gefragt, wie schaut's bei euch mit Covid aus? Ja, Covidig halt, ne? Alles scheißen. Covidig witzig. Irgendwo Ja, Mann. durch. Alles scheißen hier. Projektoreingang. Ich besorge uns gute Plätze. Alles klar. Okay, sehen wir uns den Projektor an. Okay. Was ist okay? Ja, es zeigt mir die ganze Zeit da Whole Rogue abends im Afterlife ab, was ich schon lange gemacht habe. Eingang ist da drüben. Okay. Ich mache jetzt einfach den Rest von der Mission weiter, was mir anzeigt. Ich hoffe, dass ich kein Problem bekomme. Ja, ist wahrscheinlich ein Bug, vielleicht Okay, neu hab den Projektor gefunden. laden. Ja, ich Weißt hoffe du, es wie man nicht. den wieder zum Laufen bringt? So, das ist wenn ich dort überlege, wo kann ich sonst, wenn ich sonst noch Missionen, die mir etwas bringen würden. 14. Gleich sehen wir es. Sieh mal, zuletzt gespielt Bushido 10. Perfekt. Ich muss die ganze Zeit Missionen Das sieht nach einem suchen. richtigen Scheißfilm aus. Uiuiui. Wie? Wir sind in einem Drive-In. Der Film interessiert hier absolut keinen. Ich will nur Hintergrundrauschen. Ich will das auch, so etwas auch wie du kann ich nicht machen. Hä, was kannst du nicht machen wie ich? So viel schnurren. Allein. Ach Jedes Mal, so. wenn du am Streamen bist. Ja gut, aber bei mir haltet sich's ja auch in Grenzen. Also. Ah, ich kann ja auch streamen, aber ich keine Ahnung. Okay, wie? Dann husch husch. Ich übernehme jetzt. So, okay, alles klar. Vielleicht schauen, viel Spaß, Johnny. Aber genau das gleiche wie du kann ich wirklich nicht machen. Dankeschön, Bruder. Ich bemühe mich aber besser zu werden und mehr zu labern. Das hier sind die besten Plätze. Ja, das ist. Komm rauf. Oh, jetzt läuft Bushido 10 da im Autokino. Richtig nice. Johnny und Rogue haben ihr Date. Und der Körper vom Vi wird misshandelt von einer über 70-jährigen Frau. Und einem 50-jährigen Terrorist. Egal. Aha, so geht das also. Rogue, ich brauch diese Welt nicht mehr. Aber ich brauch dich. Johnny, ich habe mich in dir getäuscht. Und es ist ein Jammer. Hattest du dir den Abend so vorgestellt? Ich wusste immer, die Dinge müssten sich ändern, damit wir endlich ins Kino gehen. Dachte nur nicht, sie müssten sich so sehr ändern. Ah ja. Ich kann das nicht. Tun wir so, als Das wäre weiß es ich. 2015, ja? Alles ist neu. Und ich weiß noch nicht, was für ein Arsch du bist. Klar. Ich hab dich übrigens hergeschleppt, damit wir vögeln können. Wäre rein technisch möglich, weißt du? Okay. Es ist 2015. I can do this. Wenn du noch mal anfangen könntest. Was würdest du anders machen? Ah, ich mag den Johnny, er ist ein geiler Siech. Ich würde alles tun, um dich nicht zu verlieren. Was hat er wieder angestellt? Ich. Hey, Er hat einfach einen geilen Humor. Nichts. Es ist nur. Ich habe viel nachgedacht, während du weg warst. Was wäre, wenn? Und so. Ich habe das Gefühl, du verschweigst mir was. Johnny, ich verschweige dir eine ganze Menge. Aber wir haben nur diese Nacht. Leiche tragen, Leiche tragen. Ja, also ich glaube, das passt da so, die Aussage, dass das mehr ist, als er Sie ist mehr, erwartet als ich hat. mir erträumt hätte. Hm? Ah, nein, das ist wegen Johnny und so. Rogue, Ich habe nicht viel Zeit und dieser Körper ist nur geborgt. Aber ich bin hier. Der Arm, geiler Glitch, der Arm geht durch den Rock oder Kleider, was das auch immer ist. Weißt, ich muss eine Leiche tragen und die Leiche ist über meine Schultern und auf der linke Arm geht durch den Rock durch. Geil. Oh, schau mal. Wird's doch noch etwas mit die alte Frau bumsen, hä? Vielleicht haben wir Glück. Ja, schau dir das an. Jetzt läuft sie da vor mir rum und jetzt Knutschi Knutsch, oder? Erst noch ein bisschen tanzen, oder? Nein, da knutschen, gut. Er hat aber Silverhand die Kontrolle übernommen oder ist es immer noch der Nein, das ist der Silverhand. Okay, ist vorbei. Ja, ist okay, ich lasse das machen, also. Ja, aber sie will nicht dich. Das ist egal. Und du hast nicht den Spaß, nur dein Körper hat. Das ist egal. Trotzdem kommt der wie alles mit über. Ich kann nicht. Es Oh nein, oh nein, oh nein, sie sagt nein. Hat sie nein gesagt? Ja, voll. Ah, geil. Du meinst wie gegenüber? Nein. So, dir gegenüber. Stufe 14. Ich wollte so tun, als wäre nichts anders. Als wäre ich noch die Rogue, die du kanntest. Hab mich sogar fast selbst davon überzeugt. Ich fahre alleine zurück. Was? Rogue! Was? Ui. Fuck. Was ist passiert? Sie ist einfach gegangen. Was hast du erwartet? Dass sie nicht geht? Ja. Rogue ist weg. Ja. Ist wohl nicht gut gelaufen, hä? Nein. Das ist Ich wollte nur einen schönen Abend im Kino. Jetzt ist sie sauer und sagt mir nicht, warum. Also nicht du, Silverhand hat's verkackt. Also ganz ehrlich, muss ich jetzt wirklich sagen, nein, hat er nicht. Das ist jetzt Rogue gsi, was verkackt hat. Weil eigentlich hätte sie es auch wollen. Aber irgendwie verheimlicht sie uns irgendwas. Und das hat sie uns gesagt, dass sie uns irgendwas verheimlicht. Aber sie will nicht sagen, was. Und das wäre uns gegenüber anscheinend nicht fair. Und dann hat sie gefunden, okay, ich gehe allein zurück. Ciao. Ja, bitch, what the fuck? Ja, I don't know. So, also, was vermutest du? Wir hauen ab. Was vermutest du? Weißt du noch, Dass sie mit der Konzern arbeitet? Komisch, das alles war. Nein, ich meine Johnny. Komisch, Ich denke auch, das dass sie nicht mit der mehr. Konzern arbeitet, wollte da sie bin ich deiner provozieren. Meinung. Vielleicht lag's daran? Muss nachdenken. Bring mich erstmal nach North Oak. Gibt's dort etwas, das dir mit Rogue hilft? Nein, Carrie. Ich sag's dir, wenn wir da sind. Das war wie ein hübsch eingepackter Haufen Scheiße. Ey, ey, ey. Tja, das ist nicht gut gelaufen. Doof, doof. Kevin schreibt Weiber. Ja, Mann, ich schwör, Bro. Die checkt man nicht. Die checkt man nicht, selbst wenn du einen scheiß fucking Genie hättest, wo dir alle Wünsche können erfüllen. Ja, aber ich muss ja sagen, ich hätte gerne so einen Genie, wie damals in der Serie Genie war. Was Ja, Bruder, so eine richtig, richtig hotte Blondine, wo da einfach mal die ganze Zeit so in ihren hautengen Klamotten und wo möglichst nichts verdeckt bei dir die Heime rumrennt und dich die ganze Zeit fucking Master nennt. Ja, du kannst ja Du sozusagen kannst sie alles von dazu ihr zwingen. verlangen. Ja, ja, und Und das, weißt du, man ohne müsste sie Grund. nicht mal dazu zwingen, sie will's ja, er will's nicht. Ja, aber und das ohne Wunsch. Ja! Weil das würde ich als Befehl und nicht als Wunsch aussprechen. Ich schwör, ich schwör. Naja. Obwohl, ich muss sagen, also wenn ich einen Genie hätte, wo plötzlich vor mir steht, wo so aussieht wie sie und mir sagt, du hast drei Wünsche frei, ich denke, ich würde einen davon dafür opfern. Für? Ich wünsche mir sie ins Bett. Ich sage ja, du musst das nicht wünschen. Ja, doch, Einfach schon. nur befehlen. Also, ah, du meinst, wenn du so eine hast wie der andere jetzt in der Serie? Ja, Ja. voll, voll, das ist so. Ey, wo ist mein Auto? Ey, Mann, Rogue, du hast mir nicht gerade mein Auto geklaut, oder, Bitch? So wie das Geld. Ah, da ist mein Auto, schön. Ey, hört auf, mich mit meinem eigenen Auto überfahren. That's not cool. Obwohl, warte, jetzt muss ich da erstmal. Lass mich nochmal aussteigen. So, ich muss da erstmal Journal. Ist das jetzt, trifft Johnny am North Oak Shield? All die Jahre, in denen ich mir meinen nackten digitalen Arsch in Mikoshi plattgesessen habe, hat Carrie fleißig an seiner schillernden Solokarriere gearbeitet. Wehe, der ist nach all der Zeit nicht so richtig chill. Hä? Nicht so richtig chill? Boah, ey, ihr habt aber auch gar keine Ahnung, wie sich die Leute heutzutage unterhalten, oder? Ein Kollege, das ist 2077. Ja, aber das ist der Johnny, der da redet. Ja, eben. Ja, der okay, ist aber hat- aus dem gleichen Jahr wie mir. Der Johnny dürfte etwa gleich alt sein wie ich. Vielleicht Nein, ein, ja. 2 Jahre älter. Nein, Mann, das wäre dann ein bisschen anders, Kollege. Verwechselt das nicht. Was laberst du? Ja, jetzt, wenn das 2077 ist, Aha. dann müsste ja 2027 draufgegangen sein. Hä, wegen? Was wegen? Wieso? Er ist jetzt halt seit 57 Jahren tot und nicht seit. Ah ja, 2020, ja, stimmt. Egal. Ja, voll. Egal. So, also, da, Journal. Auswählen diese. Was ist das? Aha. Okay, ist noch irgendwas. Was ist das? Wo ist das hier? Also, Egal. Fahr dich in deinem Auto. Okay. Ah, wie weit ist das? Okay, kann ich mich dort irgendwie hinteleportieren? Ist das echt möglich? Teleportieren? Ja, Ja. nein, nein, nein. Für dich ist alles verboten, du musst zu Fuß gehen. Du Das bist ist auch ein kein Hund. Auto. Ein dreckiges Drecksau. Du darfst auch kein Auto benutzen. Alter, Das ist fick ein dich in dein Challenge für dich. Schwanzloch. Merci gleichfalls. Danke. Das ist ein Challenge für Schieb dich. dir einen Also mach Fuß mal. dort drin, Mann. Ja, danke Ich weiss, du gleichfalls, Kollege. stehst drauf. Ja, in dem Fall hast du so viel Ahnung davon. Hast du es gemacht, ey? Sicher, Bro, ich han bei dir Spycams installiert, Alter. Ich seh Ah, du hast alles. es so oft gemacht bei dir, dass du bei anderen noch was zuschauen. Ja, okay. Ja, bei mir ist doch langsam langweilig. Ja. Mhm. Digga, das Loch ist langsam schon so labberig, Alter. Ich kann's nicht mehr brauchen. Ja, dann musst du dir einen neuen bestellen. Ja, ich weiß. Aber sie haben mir gesagt, die Technik ist noch nicht so weit. Ja, sie schauen dich nur an. Ja, ich weiß. Immer lügen mich alle an. So. Nee. Voll der Hardcore Brass Sound. So. Was ist jetzt da an dem Tümpel? Hier ist gut. Also, warum sind wir genau hier? Abgehört, Carrie hat sich hier eine Bude gekauft. Ihm geht's gut. Aha. Hast du denn was von Carrie gehört? Naja, hier und da. Die Screamsheets sind voll mit Zeug über ihn. Ach ja, warst ja nicht dabei. Deine wilde Nacht. Und du willst ihn Ich töte besuchen, oder alles. Alles muss sterben. Wenn nicht Stirb. jetzt, wann dann? Wo ist der andere? Ah, was? Also ich soll zu John. Carrie, mich umsehen, die Gardinen schlecht reden? In den Screamsheets steht, er ist Nur einer. depressiv. Okay. Hätte versucht, sich umzubringen. Was? Meinst du wirklich, er tut sich was Das an? ist kein Ding. Keine Ahnung. Könnte ihm aber den einen Ein oder bisschen, wo ich anderen rede, Tipp Mann. geben. Hör auf rumsäckeln, Soll Mann. heißen, du willst persönlich gehen. Du willst wieder die Kontrolle. Ja. Ich habe mich doch letztes Mal benommen, oder nicht? Würde also nichts gegen noch eine Runde Freigang sprechen. Mhm. Stimmt schon. Wie war das? Er hat versucht, sich umzubringen? Ja, dieser Amateur hat nicht mal Publikum zusammengetrommelt. Wollte sich zu Hause den Schädel rauspusten. Scheiß fucking Sein Bodyguard Kohle. hat ihm die Knarre weggenommen, wie einem Baby. Könnte auch nur ein Gerücht sein. Inventar. Klar, könnte es. Nicht. Aber ich will's wissen. Nebenquest, irgendeine Nebenquest. Okay, aber ich will wissen, Ja, was weißt du du, das vorhast. fucking scheiß Problem Nichts ist, bevor Dummes, ich Level versprochen. 22 bin, das Will nur geht sehen, wie's ihm geht. Wie willst du ihm sagen, Und dass sobald du's ich bist? Level 20 Vielleicht bin, macht er hat einer, gerade wo Level irgendeine Scheiße 22 durch. ist. Keine gute Idee, da noch seinen Kopf zu ficken. Das wird immer Carrie hat nervig. immer Doch, Scheiße Kopfficken immer durchgemacht. gut, sag ich bre. Trotz allem, oder genau Ja. deshalb sind wir dennoch klargekommen. Keine Angst. Ich taste mich sachte ran und improvisiere. Aber erst müssen wir ins Haus kommen. Okay. Sag einfach Natürlich Bescheid, machst du wenn das. du übernehmen willst. Betritt Keris Grundstück. So. Zuerst mal Radio aus. So. Schließen. Ah, ups. So. Du. So, da lang. Alter, das Auto ist schon nice. Ah, geil, geil. Der kein Muscle Cars. Nö, irgendwie nicht so. Nein. Da hole ich mir das Spiel nicht. Die haben mich enttäuscht. Wow, what the fuck ist das gewesen? Ist einfach so ein Töff rumgeflogen, okay, interessant. Bäh. So, ah, da wohnt er, oder wie? Betritt dem sein Grundstück. Ja, wie komme ich denn da rein? Arschloch. Ja, da nicht. Hm. Da. Ja, da. Okay. Nein, doch nicht. Vielleicht da. Nein, da. Ja. Okay, gut. So. Was geht? So. Gut, öffnen. Scheiße, ist das Schließen. hässlich. Ich hoffe, es war wenigstens teuer. Anders lässt sich diese Spießerbude nicht erklären. Hu, ist doch geil, da könnte man fette Partys machen. Nur der Flügel müsste jetzt nicht da sein. Ich hätte jetzt da eine fette Stripstange eingebaut. Egal. Scheiße. Den Ausstellungsraum in einem Möbelhaus. Das passt gar nicht zu ihm. Hat er immer auswärts gegessen. Immer. Cool. Interessant da innen. Wohl nicht so passt all die kahlen Wände da. Hm? Spraydose regelt alle Probleme. Die Karre ist geil. Also ja, schon. Das, oh, fettes Auto, Mann. Crank. Geiler Scheiß. Ah, mal rauf schauen. Okay. Wo ist denn der Panel? Hallo? Nein? Hä? Hallo? Nein? Okay. Scheint unter der Dusche zu sein. Ach so. Alleine, zum Glück. Wie spät haben wir? Okay, überlass den Rest mir. Ich hol ihn hier Ja, raus. es ist zwanzig vor zehn. Jojo. Schmeiß dir eine von Mistys Wunderpillen ein. Na los. Alles klar. Okay. Ah, schon viel besser. Okay, mal sehen, welche nur zum Angeben und welche tatsächlich spielbar sind. Can you feel it? So. Wo ist denn die nächste Ritualstätte? Wer zur Hölle? Spiel weiter. Wird gemacht. Naja. Johnny? Carrie? Nein. Nein, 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 nein. Nein, das muss ein verdammter Scherz sein. Na, bre. Ist wirklich der Johnny. Was sagte Silverhand mir zuletzt vor seinem Tod? Ist das ein Test? Ich kann einfach noch einen Song spielen. Antworte mir. Dass du Samurai verlassen und deinen eigenen Weg gehen sollst. Offensichtlich hatte ich recht, wie so oft. Scheiß Johnny Silverhand. Was zur Hölle? Ich meine, wie? Autsch. Freut mich auch, dich zu sehen, Arschloch. Schon klar. Hast mich nicht erwartet. Im Gegenteil. Auf den Moment habe ich 50 Jahre gewartet. Siehst anders aus. Eine Typveränderung? Willst wohl hip bleiben. Oh, so in der Art. Was ist mit dir? Scheiße. Johnny Silverhand. Oh Mann, ich brauche einen Drink. Na los, sag schon. Warum rennst du wie ein Klepto-Punk aus dem Afterlife rum? Ich bin ein Kleptopunk aus dem Afterlife. Wenn du mir sagst, was du in deiner Kehle hast. Hast dich doch immer beschwert, dass ich so schief singe. Nette Bude. Hab noch nicht viel davon gehabt. Bin eingezogen, nachdem das vierte Album draußen war. Schreit nach Sellout, Kerry. Fick dich, Johnny. Fang gar nicht erst an. Leck meine salzige Und bei Eier, welchem du Label? Schwanz. Bei Arasaka. Wo sonst? Morgens nehme ich in ihrem Studio auf und abends schaut Yuri oft zum gemeinsamen Kochen vorbei. Tsch. Aha. Und bei wem bist du wirklich unter Vertrag? MSM Records. Noch so ein Pfeiler der Gesellschaft. Komm, setz dich. Erzähl mal, wo du die ganze Zeit gesteckt hast. Lebst du ganz allein in diesem Palast? Nee. Mein Koch Ariel hat heute frei. Und Miguel. Scheiße, Mann. 200 Das geht dich Drachmen. nichts an. Setz dich und rede. Fick mich nicht an, Pisser. Das ist eine verdammt lange Geschichte. Hauptsache tragisch. Ich hoffe, du hattest ein paar richtig elende Jahre. Wenn ich jetzt höre, du warst bei Nomaden, offene Straße, Wind im Haar oder hast relaxed im Orbit gechillt und platzt jetzt rein, um mir mein Leben zu versauen. Dann raste ich aus. Nochmal 200 Drachmen. Oh, sie wird dir das Herz brechen. Jetzt muss ich Leder formen. Fuck, weißt du noch? Das war das einzige Mal, dass Henry nüchtern und clean war. Ha, und er hat richtig Scheiße gespielt. Danny war jedenfalls froh. So im Rückblick gesehen, waren das echt die geilsten Zeiten. In rattenverseuchten Löchern zu spielen, vor jedem Gig zu zoffen? Wir hatten keinen Plan, was wir spielen wollten und waren total abgebrannt. Nee. Nancy, Kontrollfreak. Henry roch nach Seppern und Pisse. Und ich hab dir ständig die Hosen geklaut. Verdammt geile Zeiten, Mann. Wusste nie, was Danny an dem Typen fand. Ich meine, die Kleine war clever. Viel zu clever für die Typen, mit denen sie abhing. Naja, Danny stand halt auf Versager, die sich nicht mal selbst anziehen konnten. Henry war perfekt, dumm wie Brot und ständig high. Den konnte sie immer und immer wieder retten. Warum wollte sie mich nie retten? Weil sie sich hätte anstellen müssen. Das Gerede, dass du Depressionen hast. Stimmt das? Nee. PR-Masche. Der Selbstmordversuch auch? Dachtest du, eine Kugel im Kopf steigert deine Verkaufszahlen? Bei dir hat's nicht geklappt. Kein Arsch kennt mir, Samurai. Du bist doch nur angepisst, weil ich ohne dich klargekommen bin. Scheiße. Noch ein bisschen. Was soll ich darauf antworten? Hast du noch Kontakt zur Gang? Nur Nance hat ihren Namen zu Bess Isis geändert. Arbeitet für N54 News. Ich könnte Danny und Henry suchen, wenn du willst. What the fuck? Ein kleines Deine Wiedersehen? Klamotten sind irgendwie Könnten kaputt. zusammen jammen oder so. Danny könnte noch im Biss sein. Sie hatte richtig Talent. Und Rückgrat. Ja, hat gerade erst was rausgebracht. Ist auch nach North Oak gezogen. Ich dachte, ihr hättet keinen Kontakt. Das weiß ich nicht von ihr. Ich glaube, sie geht mir aus dem Weg. Gehst du denn jemals aus dem Haus? Nope. Es Isis. Nance ist echt aufs Ganze gegangen. Klingt allerdings eher nach einer Halbtagstripperin mit einem Ägyptenfimmel. Wärst du nicht abgekratzt, hättest du ihr von abraten können. Sie hat also nichts mehr mit Musik zu tun? Wie geht's ihr sonst so? Frag Ich sie doch brauche selbst. mehr Krokodile. Henry hat sicher seine Leber gekillt. Nein, das wüsste ich. Wir haben gemeinsame Ich Freunde. muss mehr Mit ein paar Krokodile Anrufen sollte ich ihn farmen. finden können. Du Willst Samurai zurück auf die Bühne holen? Weiß nicht. Für einen Gig? In einem Schuppen, wo uns niemand erwartet? Windet's irgendwie unter dir oder was? What the fuck? Ich mein, Bei mir? ich hab einen Nein, Ruf nicht zu bei dir, bei verlieren. dem Dude da. Es drückt ihm so sein Morgenröckli auf wie da bei der Dings, wie hat die geheißen, Marilyn Monroe. Okay. Bist du noch da? Aber ich muss das nicht alles nochmal erzählen, was passiert ist. Das ersparen wir Ihnen. Langweilige Story. Biochips, Arasakas Machenschaften, magische Pillen. Du spielst einfach meinen neuen Input. Also gut, machen wir's. Fuck. Jawoll! Bin Okay. dabei. Ich Machen schick wir dir eine gleich Band. Nancy's Nummer. Ich red mit Henry und Danny. Wenn ich nicht da bin, klär's mit V. Okay. Kommt ihr beide klar? In letzter Zeit nicht. Aber wir haben ja keine andere Wahl. Was? Sicher kommen wir klar. What the fuck? In letzter Zeit erst recht. The fuck? Wie soll ich? Johnny, alles okay? Nein. Du musst wie sein. Johnny erwähnte, dass das passieren könnte. Geht gleich wieder. Klingst ein bisschen unzufrieden. Ein Pützle. Bleib kurz sitzen. Erhol dich. Mach dir um nichts Sorgen. Was ist mit dieser Konzertnummer? Das hast du gehört? Die Wirkung hatte nachgelassen. Genug. Also, Wenn du Samurai live sehen willst, Hilfsmittel. dann ist das die einzige Chance. Ja, overleben. Ha. Und wenn das so endet wie mit Rogue? Einer herben Enttäuschung. Das hier ist anders. Carrie braucht dieses Konzert. Cool. Okay. Ich werde Nancy anrufen. Oh yeah! Okay. So, Anruf. Nancy? Bess? Bess Isis? Nein, Ihr unterbezahlter, überarbeiteter Assistent. Steven, N54. Wie kann ich helfen? Ich will mit Bess reden. Sie ist nicht da. Ich rufe aus der Eurodyne-Residenz an. Toll. Bess ist trotzdem nicht da. Sie hätte vor 2 Tagen zurück sein sollen. Sie ist zum Totentanz gegangen. Ja, Eine Story die über Maelstrom. Meine Waffe wird Ruf die nächste Woche angeschnitten wieder an. live Oder Sie Nachrichten. Wenn ihr was passiert, werde ich als erstes Was? darüber Sorry? berichten. Was? Meine Main-Waffe Dieses Gefühl wie wird die Zweihand abgeschnitten mit dem Ich glaub, wir Live sollten auch zum sein, Totentanz. wo dich heilen tut, wenn du triffst. Ah, okay. Ich habe eben nicht mal geschaut, ob es überhaupt später noch Heilmittel oder sonst irgendetwas kommt. Dann benutze ich einfach die Axt. Mal gucken. Shit, Alter, what the fuck, das Auto, Mann. Kein Geld. Ah, okidok. Und dahin, Ziel auswählen. Und ach du Scheiße. Uff, Das ist weit weg. Na ja, kann passieren, oder? Ja, der Speiz, oder? Rante, rampante. So, also. Dann machen wir nochmal den Ey Mann, wo ist mein Auto? Ey Mann, da. wo ist mein Pferd? Pferd. Oder komm ich? Oh. Kannst du nicht mal anhalten, bevor du mich reinfährst, du Arschauto? Er mag dich nicht. Ich merk's. Ich hat nicht dran Silberhand. Ja, was? Sicher bin ich das. Was willst du? Nee, du bist nicht Silberhand. Silberhand, du bist einfach nur jemand, der sein Zeug bekommt. Kannst du nur? Ja, genau das bin ich. Genau das bin ich, Brett. Genau das. So, cool. Speichert, schön. So. Wildes Geschrei im Totentanz ist keine Schlagzeile wert, wie. Vielleicht übt er bloß eine dieser Maelstrom-Bands. Oder es ist was viel Schlimmeres. Solltest du mal checken. Mhm. Hi guys. Es geht, was machen Sachen? Moment mal. So langsam gehst du. Ich weiß, dass ich euch so langsam auf die Eier gehe. Irgendwie auch. So. Leck sind die schnell tot. Aber ich kann mich ja voll nicht beruhigen. So. Wie war Tag. es denn eigentlich früher so? Kein Journalist würde über das Totentanz berichten. Dabei hatte sie immer nur so getan, als ob. Hä? Bin jetzt gerade nicht rausgekommen, was die gelabert haben. Na los, rein mit dir. Ja, ist ja gut, hätt's mich nicht, Johnny. War sicher kaum was von ihm übrig. Von wem? Laberst du? Ich mag deinen Style. Danke. Ich Minimalist. den auch. Hatte früher Sieht auch mal cool solchen aus. Chrom. Du siehst aus wie Darth Maul. Star Wars, falls du das noch kennst. Weiß nicht, ob es das bei euch noch gibt. Geile Scheiße. Dritter Ja. Stock. Dankeschön. Guck mal, meine Finger sind taub. Du hast... Alter, deine Finger sind aus Metall. Ist logisch, dass du die nicht spürst, du Honk. Die sind nicht taub. Was hast du genau, Alter? Ich will auch. Hörst du das? Tinnitus heute. Unsere Jungs. Den Song mag ich. Nö, ich höre ja gar nichts. Meinst du den Tinnitus in dem Ohr? Spasti. Geh schon. Du fällst da gar nicht auf. Ja, ich weiß. So, was geht, was Man geht? kann mit Fuck. Gibt's doch nicht. Weißt du noch das Tape von All Foods? Das ist der, der den Spider-Bot geklaut hat. Nee, niemals. Der wäre bekloppt, hier aufzukreuzen. Warst du das? Ja, können wir eine Befestigung Ja, haben wir nochmal eine. Ja, Geil. Wieso? Habt ihr noch einen? Hab den ersten geschrottet. Kleiner Wichser. Kaum zu glauben. Wir haben den Hauptgewinn gezogen. Verpiss dich von hier! Jetzt! Er war das bei All Foods. Ich bin nicht blind. Was willst du hier? Sei die fangen jetzt schon an. Hast Dem du jetzt Du das das Sagen? sagen? Ja. Bist du baff? Hab Ja, nur noch ihr nie doch. von dir gehört. Das wirst du schon noch. Bess Isis. Sagt dir das etwas? Bess Isis. Sagt dir der Name was? Kollegin von dir? Okay. Nein, muss sie nur sprechen. Sie soll hier sein. Nur sprechen. Klar. Boah, was geht da ab? Ich bring dich hin. Voll das Gepolter. Das läuft Ja, Ah, die fangen ah, jetzt hast du Fenster offen? Ah, Raketen Ja. und so. Ah, habe gecheckt diese. Halleluja. Abwarten. Finde erstmal Nancy. Bin doch nicht so dumm, hä? Ja, das ist so eine Ja, Eigentlich ist sollte ich gerade dir in die danken. Luft gelaufen. Wofür? Ja, ich Die All weiß, Foods Brett, Sache ich hat sich für weiß. mich gelohnt. Ein Vergnügen. Geiler Sound. Voll der coole Club, Alter. Schau dir das an, Alter, das ist wirklich geil, Mann. Party. Ja, ich komme ja, alles gut. Hat nichts dagegen, hier zu spielen. Glaub ich dir, Bre? Dankeschön. Oh, ich trage wieder zu viel, ha? Moment, muss da wieder etwas zerstören. An das habe ich gerade wieder nicht gedacht. gehabt. Oh, warte mal. Wieso habe ich da Brille nicht auf? Ah, ziehe wieder Brille an. Ah, Johnny Brille. Die ist ja gut. Okay, dann Inventar, Rucksack, da. Okay. So. Ja, zerlegen. So, aber nein, das hat nicht gereicht. Sind wir immer noch zu schwer. The fuck? Und dann halt noch diesen da zerlegen. So, super. Okidok. Ich sagte doch schon. Bist Musikjournalistin, ja. Dann träller mal los und sag uns, wer dich wirklich schickt. Die Valentinos? Konzerne? Warum zum Henker sollten? Wie hast du sie bitte durchsucht, Tonda? Dass sie trotzdem noch Hilfe rufen konnte? Das ist Nance. Sieht übel aus. Was? Ich habe keinen gerufen. Ich kenne den gar nicht. Wir aber. Und wir wollen nicht nochmal so einen Scheiß hier, verdammt! Auf ihn! Ah, okay. So. Wunderbar. Ist da nicht Flamme oder so? Das tut weh. Oh, fuck. Ja, vorbei. Danke. Gut. Schaffen wir sie hier raus. Also, wer bist du? Wie? Carrie Eurodyne schickt mich. Carrie? Fuck, ich raff nichts mehr. Echt nichts. Hab wohl zu viel Zeit mit Paranoia Patty da drinnen verbracht. Es geht um Samurai. Erkläre ich später, okay? Okay, hauen wir ab. Mir nach, ich bring uns hier raus. Okay. Da drüben ist ein Aufzug. Gehen wir. Okay. Boah, du laufst so langsam, Alti. Hey, was? Psst, Schnauze. Nichts passiert, nichts passiert. Da war nichts. Die Made ist da drüben! Okay. Interessant, interessant. So, pst, alles Ruhe hier. Wo Ruhe? Ja, da. Wieso? Ja, weil wegen, die wollen da alle auf Fressbrett. Immer wollen alle sterben. Ich weiß nicht wieso. Keine Ahnung wie. Die sind alle dumm. Geh mir nicht auf Eier. So, Ruhe jetzt. Das ist ja gut. Wo ist das? So. Alles Müll, diese. Okay, wir haben jetzt alles. Egal, gut, gehen wir. Da lang. Und da lang. Ist das Warum ist der Aufzug in diesem Loch so scheiß lahm? Weil du ihn gar nicht gerufen hast. Mein Auto ist Die andere steht vor dem Lift, oder? Und findet so, warum ist der Aufzug in diesem Gebäude so scheiß lahm? Weil sie ihn nicht gerufen hat. Ja. Ja, solche Leute haben wir immer wieder. Solche Meister. Ei, schön, schön. Oh, fick. Ei, Diggi, Alles in Diggi, Ordnung? Diggi. Ging mir schon besser. Die Schlampe war überzeugt, ich wäre eine Schnüfflerin. Boah, du siehst alt aus. Aha, das sind Grafikfehler, okay. Okay, komm. Scheiße, hoffentlich ist mein Auto jetzt noch da. Ja, hoffentlich, ha? Raus damit. Warum bist du wirklich hier? Für eine Story über die Musik im Totentanz. Kein Wunder, dass Patricia dir das nicht abgekauft hat. So, raus, hier, da lang, so lang. Kommst du? Die kommt. Sehr gut. Ja, los, einsteigen doch. Oh, diese dreckigen Wichser! Ah, gibt Schlimmeres. Ist doch ein nettes Andenken. Voll, Scheiß auf sieht doch Andenken. geil aus. Ich fahr direkt zurück zum Schneider. Nices Graffiti. Komm mit, wenn du reden willst. Okay. Hoffentlich kommen wir in der Schrottkarre in einem Stück an. Ja, keine Angst, Johnny. Okay, also Johnny was willst du? Silverbär. Samurai zusammenbringen. Für einen Gig, eine Nacht. Ohne Silverhand gibt es kein Samurai. Ich spiele für Johnny. Du? Ja, ich spiele für den Johnny. Silverhand war eher Visionär als Musiker. Ich pack das. Glaub mir. Na gut, wenn Carrie dabei ist. Was hab ich davon? Hab gerade deinen Arsch gerettet. Ich schwör. Von mir aus hättest du warten können, bis ich Material hab. Ach, Patricia. Diese paranoide Fotze. Ich wünschte, ich wäre da gewesen, als dieser Royce das Sagen hatte. Nein, tust du nicht. Glaub mir. Coole Augen. Aber schau auf die Straße. Starr nicht mich an. So, ein paar Krokos. Dort ist nur einer. Was, ein Krokodil? Direkt vom Nil? Und dort hat es gerade einen Haufen. Ja, dann töte die. Ja, ich gar nicht. Bin schon dort unterwegs. So, ganz gemütlich. Mache sauber den Bon, wenn wir da jetzt schon mal Zeit dafür haben. Wunderbar. Hat er. Rante, rampante. Hey, lass mich Pferd in Ruhe gehen, du Impertinente. Komm da hin. Willst du noch ins Gebäude reinfahren? Hm? Wir sind da. Steig aus. Okay. Und was ist mit dem Konzert? Sag Harry, ich kümmere mich drum. Wir hören uns. Okay, danke. Wow. Hat ja jetzt wahnsinnig viel gebracht, dass ich mitkomme. Das lief verdammt gut. Ruf Carrie an. Thanks to the bulletproof Aerondight from Rayfield, your only Okay, worry ruf is Carrie getting an. stuck in traffic. Dann rufe ich Carrie an. Hey, wie war's? Hast du Nance erreicht? Ja, sie ist dabei. Will sogar den Gig organisieren. Immer noch ein Kontrollfreak. Schön. Hast du Henry oder Danny erwischt? Bisher nur Henry. Nun, hab ihn aus dem Entzug geholt. Ist eine coole Story. Henry wusste nicht, dass Danny die ganze Zeit in Night City war. Ist gerade auf dem Weg zu ihr. Wird eine Überraschung. Wir treffen uns alle bei Danny. Ich etwa auch? Warum? Du willst doch mit uns spielen. Dann musst du die anderen treffen. Ich schick dir die Adresse. Okay. Geil, geil. Nices Bild. So. Dann, wow, schwebende Ampel. Cranky shit. Ich laufe ja, blöde Ampel. Skill. So, warte mal, wo sind wir und wo müssen wir hin? Ach so. So, da schauen. Rante, So, wo finde ich jetzt scheiß fucking Eier? Hinten links. Nein, die sind irgendwo rechts. Okay. Oder irgendwo links, keine Ahnung. Oder in deiner Hose. Ah nein, stimmt nicht. Dort findest du ja gar keinen. Ja, wenn dort die Titaneier sind. Wurden amputiert und ersetzt. Ja. Oh, arme Sicht. Ehefrauen Dann machen will ich das. mich nicht darüber lustig machen. Ach so, hat sie Ehefrauen sie in machen ihren das. Trophäenschrank gehängt. Genau. Entschuldigung. Ja, irgendwann wirst du das auch sehen. Ja, ich weiß, darum mache ich mich da nicht drüber lustig, alles gut. Also, alles gut, schon gespannt. So, machst jetzt mal Siehst auf du den das Tor. hier? Was ist denn hier passiert? Die war wohl am Renovieren und Henry hat den Laster genommen. Der Depp konnte immer gut improvisieren. Vielleicht sind sie zu Hause. Klingel mal. Ich klingel mal. Also nicht. Hey, Müssen wohl einen John. anderen Weg finden. Ja, wie immer. Einfach läuten und dann machen sie dir auf, das wäre ja zu einfach. So. Ah, versuchen wir etwas, ist mir gerade in den Sinn gekommen. Ist dir das in den Sinn gekommen? Ah, ich muss eine fucking Hyäne finden. Mhm. Und dann deine Kinder draufhetzen. Nein. Nicht? Die so gut trainieren und auf dich draufhetzen. Ach so, okay. So ist es am besten. Du meinst, dass sie mir in die Nüsse beißt und mich dann auslacht? Ja, genau. Ah, okay. Oder der wäre ein bisschen am Auslachen. Dass die Hyäne während dem Bissen dich einfach auslacht. Das wäre nicht lieb von der Hyäne. Junge, Junge. Danny? Kommt mir scheiße Das Gut, dass du da bist. Was machst du hier? Gibt ein Problem. Ist das echt dein Ist Haus? das etwa Henrys Überraschung? Ist das dein Scheißpool? Mir ist offensichtlich was entgangen. Wirst du bezahlen, Scheint irgendwie einen Groll zu hegen. Aha. Also hat er den Pool mit Damit ich Beton nochmal gefüllt? kommen kann. Henry war schon immer Dann sehr... sagst du mir vielleicht, warum du mich verrecken lassen wolltest. Verrecken Was ist zwischen den beiden passiert? Wie jetzt? So wie ich's Pool mit verstanden habe, Beton ist gefüllt. Danny eines Tages abgehauen und hat sich vor Henry versteckt. Kann nicht schwer gewesen sein. Entweder war er high oder in Was der denn, jetzt Entzugsklinik. Keine Führung? Bis ich Henry ihre Stell mich doch Adresse den gegeben Kleinen habe. vor. Ups, Tö. Halt dich von ihnen fern, sonst Was ist mit bist dem du tot. Konzert? konnte Danny noch nicht fragen. Ganz ernst, ich Sieht schlag aber dir gar den nicht Kopf ab. B, rede mit ihnen. Warum? Carrie macht es nur noch schlimmer. Wissen Sie es etwa nicht? Okay. Geht mich nichts an. Ach Das schon, wissen Sie nicht. die haben sich gleich wieder Dass ich beruhigt. Jahre mit dem Carrie Skopsack hat sich wie auch dir nicht vor verschwendet Freude habe. eingepisst, als er mich gesehen hat. Ach ja? Scheiße. Ist das dein Pfleger? Ja. Für den Fall, dass du vergisst, warum du überhaupt hergetorkelt bist? Carrie hat mich geschickt. Das geht. Wegen dem Konzert. Welches Konzert? Warum redet er nicht selbst mit mir? Ah, jetzt sehe ich den Betonlaster. Ja, geil, Alter. Der Pool ist gsi, Mann. Dauert das noch lange? Das ist eine komische Situation für Carrie. Ihr beide seid ihm sehr wichtig. Scheiße! Ist der verweichlicht. Der Ficker hat mir eine brennende Tüte mit Scheiße vors Haus gelegt, okay? Wir bringen Samurai zurück. Nur für eine Nacht. Dafür will er die Crew wieder zusammentrommeln? Klingt cool. Wird aber nicht passieren. Ich spiele nicht mit diesem Arschloch. Danny! Nein, niemals. Er oder ich. Entscheidet euch. Wenn Danny auf stur schaltet, war's das. Wie läuft's? Scheiße. Danny will mich nicht beim Gig dabei haben. Dabei hatten wir uns schon längst geeinigt. Was denn? Carrie bezahlt dich? Darum geht's also. Scheiße, echt fantastisch. Dann nehmt den Arsch mit und verpisst euch von meinem Grundstück. Ich will das nicht entscheiden. Ei, ei, ei. Mir geht Die langsam. Entscheidung liegt wohl bei dir. Fuck, kotzt mich echt an, dass Danny auf einem Machttrip ist und Bedingungen stellt. Andererseits ist Henrys Hirn nur Skop, auf den ist kein Verlass. Danke. Echt hilfreich. Kann mir jemand sagen, was passiert ist? Bist du blind? Die Sau hat meinen Pool mit Zement gefüllt. Vielleicht ich aus seh's. gutem Grund. Ernsthaft, ein Grund. Was sollte der Scheiß mit ihrem Pool? Du wusstest, Carrie will, dass Danny mit uns auftritt. Wollte nur einen Schlussstrich ziehen. Schöne Scheiße. Oh Mann. Also, Auf einen müssen wir wohl verzichten. Kein Problem, das geht schon. Springt sicher jemand für den Gig ein. Ist aber nicht dasselbe. es wird nie wie früher sein, Carrie. Ah, schon gut. Dann lass uns mit Danny spielen. Fuck, Carrie! Ernsthaft? Sie macht doch so einen Scheißaufstand, nicht ich! Nachdem du ihre Pool zubetoniert hast, du Hurensohn, Ein Glück, Alter. dass Silverhand das nicht mit ansehen muss. Fertig? Dann hau ab. Und? Was ist jetzt mit Nancy? Ist auch dabei. Sie plant alles und sagt uns Bescheid. Wir sehen uns bei der Show. Ich hasse das. Muss ich jemanden finden, der das richtet? Okay, mehr können wir jetzt nicht tun. Müssen nur auf Nancy's Anruf warten. Ja, wieder rumwarten, ha. Läuft. Alter, wie hat er ihr einfach den Pool zerfickt? Was ein Missgeburt. Wer? Ja, der eine da von der Band. Vergoldeter Baseballschläger. Schön, nehme ich. Dankeschön. So, gut, dann müssen wir für den etwas loswerden. Ha? Hallo. Okay, zerlegen. Gut. Okay. Ist alles okay? Nein. Der Anblick von diesem Penner hat mich daran erinnert, dass nichts okay ist. Aber keine Angst. Bis zum Gig bin ich drüber weg. Was Henry ihr wohl angetan hat. Also, ist er doch schuld? Danny ist normalerweise nicht so eine wilde Furie. Sie wusste genau, Oh, wie wichtig Henry Scheiße, das Alter, Konzert ist. Was für ein Level haben die Der Ficken da? Pool war ihr ziemlich sicher scheißegal. Shit. Wenn ich, ja, egal. Alter Scheiße, Mann. So, ich muss Hyäne finden. So, lass mich raus hier. Tut mir leid, wie es ausgegangen ist. Okay. Ja, jo. Kann passieren so etwas, ja. Endlich habe ich ein paar Hyänen gefunden. So, gut, dann. Levelaufstieg, also einfach nur so ein Vorteilspunkt. Okay. Da muss ich mit Dings. Ah, okay. So. Okay, gut, dann, was wollen wir da noch machen? Ja, nicht. Ich würde sagen, dann machen wir da jetzt mal für den Moment Ende und dann kurz abspeichern. So. Und dann gibt's dann nachher nochmal Stream, so der über Silvester-Stream. Gut, also Leute, ich esse mal zur Nacht. Bis nachher. Peace! Ja, hey, darum sind